ist denn mit dir? Ist dir langweilig? Möchtest du gebadet werden? Ey, nicht beißen. Sag mal, wer hat dir beigebracht zu beißen? Wo ist Cosmo? Buschel. Also, kleines Baby, bist du wach? Sollen wir aufstehen? Dann gehen wir schnell frühstücken. So wie er schnarcht, hört es sich an, als ob er noch schläft, aber die Augen sind noch offen. Und dann gehen wir frühstücken und dann fahren wir so 1-2 Stunden später nach Hause. Ist das okay, Katzelein? Ja. Uiuiui. Ey. Nicht den Finger reinstecken, wenn Katze am Gähnen ist. Das ist unhöflich. Ne, Katzelein? Oh. Nicht runterfallen. Er fällt gleich runter. Was? Papi, du hast aufgehört zu krabbeln. Das geht nicht. Wie ein kleines Häschen. Ist es wieder eingeschlafen? Naja. Und du, Polly? Stehst du auch auf? Ja. Bist du immer noch müde? Katze? Komm her. Komm, ich krabbel dich auch. Komm. Nein? Willst du nicht so gekrabbelt werden wie Cosmo? Guck mal, der schnarcht immer noch. Ja, Bursch. Ja, obwohl das hier wirklich ein riesiges Haus ist mit ganz vielen Zimmern, schlafen die Katzen bei uns in einem sehr engen Bett. Also es ist eigentlich eine Ausziehcouch, aber die ist wirklich sehr klein und eng. Und die suchen sich trotzdem ihren Platz, um hier bei uns im Zimmer zu schlafen. Ist ja voll süß, aber manchmal denkst du dir so, okay, ich habe selber schon kaum Platz. Und dann noch die 2 Katzen daneben. Ich weiß auch nicht. Was denn? Was ist da drin? Was für dich? Nee, glaube ich nicht. Das ist Papis Kulturbeutel. Das ist sowas wie eine Schminktasche, nur für Männer. Glaubst du, du bist auch ein Mann und willst da rein? Ja, schmeiß alles um. Nee, klar, kein Problem. Katzi, sollen wir dich mal wiegen? Gucken, wie viel du wiegst. Komm, das machen wir mal. Komm her. Ja, komm her. So, stell dich mal hier drauf. Warte. Nee, er bleibt nicht lange genug drauf stehen, um zu sehen, wie viel. Aber ich glaube, das waren irgendwas mit 7 Kilo gerade, oder? Katzi, können wir das nochmal probieren? Hm? Nein, offensichtlich nicht. Dann gehen wir halt runter. So, Katzis. Jetzt schnell. Ja. Was ist los? Hier. So, jetzt kommt. Aposhi. Apolli. Du, los geht's. Cosmo, du wolltest gerade noch raus. Hast die ganze Zeit hier rumgemeckert. Also los jetzt. Weil wenn wir gleich fahren, ist nicht mehr mit rummeckern und raus wollen, okay? Deswegen jetzt raus, jetzt draußen spielen und dann schlafen. Komm. Ja, komm. Komm. Das kann doch nicht dein Ernst sein. Los, geh spielen.
Hab keine Angst vor den Kaninchen. Wenn du denen nicht zu nahe kommst, kommen sie dir auch nicht zu nah. Wird schon schief gehen. Und lasst die Tauben in Ruhe. Die sind so fett hier, die werden euch fressen, nicht ihr sie. Ich müsste mal nachschauen, wo die Katzen hin sind, weil, ja, das ist mir gerade ein bisschen... Die sind ja schon was länger draußen, bestimmt schon eine Stunde. Und irgendwie will keiner von denen wieder rein. Katze. Oh, Apollo. Was war los? Katze, kommst du rein? Ja? Kannst du denn hier über Netz springen oder musst du woanders hin? Hm? Woanders hin, okay. Ja, dann musst du, keine Ahnung. Komm mal her. Versuch mal hier rüber zu springen. Hier. Hier so hopp. Katzi. Was denn, Apolli? Apolli, ist alles okay? Oh, mein kleines Baby. Cosmo. Ja, kommst du jetzt oder nee? Soll ich dich hochnehmen? Oder schaffst du's? Oh, da muss ich hier einmal aufpassen, dass ich nicht die Beine breche. Komm her. Komm, ich helfe dir. Komm her. Katzi, ich wollte dir doch helfen. Er musst du alleine rauskommen. Ist mir scheißegal. Wir gehen jetzt mit Apollo rein. Cosmo, hast du gehört? Hallo. Kätzchen. Wir gehen jetzt mit Apollo rein. Und wenn du rausgeschafft hast, so wie du es reingeschafft hast... Na? Kriegst du es hin? Nein. Okay, dann musst du einmal rumlaufen. Genau, da hinten bist du reingekommen. Da kommst du auch wieder raus. Und Apollo, er wollte jetzt, glaube ich, einmal wenigstens frühstücken gehen. Das arme Kätzchen. So schnell gerannt. Ui. Oh, jetzt hätte ich mir doch fast meinen Fuß umgeknickt. Cosmo! Was machst du denn? Ich dachte, du willst rauskommen. Er kriegt's nicht hin. Die Netze waren da mal für die Kaninchen, damit die da nichts anknabbern, aber... Ja. Er wird es schon schaffen. Ich meine, es ist immer noch eine Katze, okay? Katzi, kommst du? Cosmo? Wo ist er hin? Kätzchen! Ja, komm doch! Ja, du beschwerst dich und beschwerst dich, aber wenn ich dich rausholen will, dann machst du nicht mit. Ja, komm her. Komm her. Komm her, wir schaffen das zusammen. Komm. Einmal hier. Wir haben es endlich geschafft. Gott sei Dank. So, und wenn du willst, können wir jetzt reingehen. Offensichtlich nicht. Gut. Gut, dann hat er sich einfach nur so beschwert. Dann gehe ich alleine rein. Cosmo, ich gehe jetzt rein. Du bist alleine draußen. Apollo ist auch drin. Oh, diese Katzen. Katzi, du bist da hochgeklettert. Ja. Ich muss dir dein Geschirr vorher ausziehen. Wollen wir das mal machen? Oder gehst du noch mal raus? Die Tür ist offen. Gehst du noch mal raus oder soll ich ausziehen? Du versteckst dich vor deinem Onkel, ne? Der ärgert dich, oder? Ja. Lass dich nicht ärgern, lauf einfach weg. Kannst ihn auch kratzen. Ist kein Problem. Warte, ich zieh dir dein Geschirr mal aus, okay? Komm. Und ja. Sehr gut, mein Baby. Ui. Und wo ist Apollo? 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 Keiner da. Dann mache ich mal die Tür zu. Und hoffe einfach mal, dass Apollo hier irgendwo drin ist. Wahrscheinlich im Keller. Ist Apollo im Keller? Cosmo. Cosmo. Ist Apollo im Keller? Nope. Er sagt mir nichts. Na gut, dann gehe ich alleine nachgucken. Da bist du, Apollo. Wo warst du? Ich habe dich die ganze Zeit gerufen.
Aber gut, dass du zu Hause bist. Ich habe nämlich die Tür zugemacht. Das sind Schaschlik-Spieße. Du bist kein Schaschlik, deswegen brauchst du keine Angst zu haben.